So Leute, hallihallöchen, hier sind wir wieder. Wie geplant sind wir im Camp. Und nicht bei Maika. Auf Maika hatte ich jetzt keine Lust. Gucken wir erstmal, was hier im Camp so abgeht. Und ich habe noch, das kann ich euch jetzt nicht zeigen, aber ich habe die Waffen noch getuned. Also umgepimpt. Okay, take it easy. Werde ich erstmal beschimpft, okay. Ich habe jetzt Silber mit dunklem Palisander gemacht. Also alles, was vorher Gold war, ist jetzt Silber. Und das Holz ist jetzt ein bisschen dunkler und ein bisschen hübsch. Werdet ihr bestimmt gleich sehen, wenn wir mal wieder eine Waffe verwenden. Was schreist du denn da so rum, Pearson? Na gut, aber wir wollen jetzt erstmal hier was machen im Camp, ne? Und zwar, erstmal lesen wir den Brief. Denn da scheint ja irgendwas Wichtiges zu sein. Eine Nebenquest, sonst wäre ja nicht so wichtig angezeigt. Bist du besoben oder was? Kann man mal machen, ne? Du bist bestimmt auch besoben. Dich kennen wir doch, Reverend. Zu dir gehen wir gleich, aber erstmal haben wir hier noch so einen Brief. Untersuchen. Ach nee, das wollen wir nicht. Wir wollen den Brief lesen. Blume, auch nicht. Brief. Dear sir, you were once very kind to Beau and myself, and it pains me to ask you to show us further kindness. But I have nowhere else to turn, and nobody else upon whom I can impose. I will, of course, pay you handsomely for your troubles. My family have turned quite mad and are threatening to send me away to stop my work, which they say is disgracing them. As if their history of absolute moral depravity, utter debauchery, and perpetual drunkenness did not disgrace them enough. I must escape, yet I am kept prisoner here. Can you help? Most days I am to be found at the cabins on the plantation. The main house and all it stood for are thankfully no more. Yours faithfully, Penelope Braithwaite. Ja, das war doch die Braithwaite und die Grace, wo wir die beiden Kinder zusammengebracht haben, Bo und Penelope. Dann können wir ihr helfen, das ist ja kein Problem, würde ich sagen, ne? Aber erstmal wollen wir uns mit unserem versoffenen Reverend unterhalten. Was hast du vor, Reverend? Was ist dein Begehr? Sag an. Reverend? You okay, Mr. Morgan? I don't know, Reverend. These are challenging times for all of us. Yes, very challenging. You don't seem yourself, somehow. I've always felt... I've left the morphine, sir. Arthur, Reverend Swanson, would you excuse us a minute? Of course. New York? We are gonna go to New York. Now, they have been chasing us south and east and west. We're gonna get a boat, we're gonna get on a river, and we're gonna go north. New York. Then Tahiti, the Fiji Islands, or this place, New Guinea, dancing girls, freedom. But first, we have to make a whole lot of smoke, a whole lot of commotion. And then we disappear. We need more commotion? 1 score and 1 whole hell of a lot of noise. We ain't so good at doing scores anymore, Dutch. Are you feeling all right, Arthur? Sure, I'm fine. Pardon me for interrupting. I brought a friend, Arthur. Hello. Hello. Dutch. This is Eagle Flies. His father is a great chief. Charles and I, we Pretended to be mercenaries. Did me a great favor. Dutch Vanderlyn. How do you do? Not well, sir. Well, I am sorry to hear that. How's your father? Father has confused wisdom with weakness. His people, my people. We've suffered too much. Been lied to too much. Now they've taken our horses. Who? The infantry division posted at Fort Wallace. Why? Colonel Favors is a liar and a murderer. His people won't stop until we're all dead. Without horses, we cannot hunt. Without hunting, we will starve. This is another act of war. I see that. Men have helped me before, and I have money. Put your money away, son. What do you think, Charles? You know I told your father I will not fight over some horses. But I made no such promise. Come along. Yeah, Arthur, we must go with them to try to stop things from getting out of hand. I guess. Come along.
Ja, Charles ist auch noch einer der wenigen vernünftigen Leute. I understand Eagle Flies is angry, but I don't see how this will help anything. Especially not with Dutch. Die Rache. Und jetzt ist Dutch auch wieder dabei. Das ist doch nicht gut. Das ist doch nicht gut, ey. You going to let these bastards walk all over you? No, you're not. This is all that's wrong with this world. Okay, Ja, dann mal los geht's, würde ich sagen. Abfahrt. The horses are on a boat near Van Horn. I have a man waiting for us there with some canoes. Surely this can be done without killing anyone. Of course. What will be, will be. Ja, wir werden Anyway, sehen. son, Ich sehe das doch schon tell me kommen. about this Colonel Favors. He's a vile man. He and his regiment take pleasure in persecuting us. All the young have been taken from our reservation, shipped off to reform schools. Many women, too. The old are weak and sick, but they deliberately withhold medicine and supplies from us. This ends today. You have my word on that. Oh, Dutch, versprich lieber nicht zu... Versprich nichts, was du nicht halten kannst, Chef. Ich sehe das doch schon Why are kommen. you getting involved in this, Dutch? You know me. We shoot fellers as need shooting. We save fellers as need saving. Feed them as need feeding. Not this again. It's been quite a while since we helped anyone but ourselves, and even you know that. I told you. Noise. We need noise, Arthur. Noise. Oh, upsi-dupsi. And faith. I still don't know what that means. Stop questioning and think. Just think for a second. The Pinkertons have had time to reinforce. The civilized world is closing on us. Who knows what else Molly told them? We need to move towards a conclusion now. Sure, but what's this got to do with any of that? Ja, das frage ich mich auch, ey. Honest conflict between the army and the Indians might be just the distraction we need. Er will sie also einfach nur benutzen, die With Armen. one stone. Indianer. Oh nee, Dutch, das ist nicht okay. Was funding the Pinkertons' assault on us. Why do you think I dealt with him? With Cornwall gone, the government is far more likely to divert them to other issues, especially if there's one more scandal. And then we can slip away. Oh, Dutch, ich sehe das noch nicht so kommen, wie du dir das vorstellst, ey. And one more score. You know, I went back. Aber das sagst du jetzt schon das ganze Spiel über. Nur noch one more score, one last score. Das ganze Spiel sagst du das schon. Und nichts funktioniert. Und langsam drehst du sogar noch mehr durch. Am Anfang warst du ja noch vernünftig einigermaßen. Aber so langsam drehst du einfach durch. Benutzt die Indianer für deine Zwecke. Du sagst, du willst ihnen helfen, aber machst du es nur für dich selbst. Das ist doch alles nicht okay, Dutch. There's Peta. These men, like I said, they'll help us. I got the canoes. The boat is still moored in the channel. Good. Let's wait until nightfall. All right. Let's head out. Okay, dann rudern wir uns da mal hin. Aber den Indianern und Charles vertraue ich, das wird gut. Die sind noch immer schön heimlich und leise und sowas, ne? Aber Dutch finde ich wieder nicht okay. And when we got control, we'll deal with that anchor, float away. We'll be ashore before anybody even knows what happened. Oh, wenn das klappt. Gut, klingt ja, also das klingt jetzt nach einem okayen Plan. Natürlich nur, wenn er klappt, ne? Und das ist ja mal so eine Sache. Dutchs Pläne waren ja oft gut. Aber die Ausführung war immer so eher mangelhaft, manchmal. Und da sind noch überall Leute drauf. Aber die können ja alle, die wir jetzt dabei haben, können ja gut Strafe sein. Sind sie ja gewohnt. Pull up alongside, quietly. Und jetzt aber ganz leise, das ist doch schon der erste Typ. Try not to kill anyone, Arthur. Ja, ich werde mich bemühen, ey. Bewusstlos schlagen, das ist doch gut. Und
hier oben war einer drauf, wenn ich mich nicht täusche, wenn ich das nicht eben falsch gesehen habe. You mind the horses? I need a smoke. Ist hier doch keiner mehr oben. Doch, da ist einer. Gut. Auch nur einer, das ist gut. Oh, praktisch, dann können wir, wenn die da unten den Rest erledigen. Dutch. Was zum Teufel tust du dort? Amen. Race. Ja, wie sollen wir die drei denn... Vielleicht... Wir müssen ja leise sein, aber wie sollen wir das denn schaffen, die drei ohne die zu töten? Das wird, glaube ich, nix. Wenn ich ehrlich bin. Vielleicht können wir die... Erstmal plündern, das ist natürlich auch okay. Ein Dokument untersuchen. Das können wir müssen erstmal jetzt hier auf die Aufgabe konzentrieren. Hat jemand Pfeifen gehört? Nee, ja okay, wie machen wir das denn jetzt? Ah, okay. Die anderen waren schon bereit. Halt, nicht da hochhüpfen, Arthur, Dynamit anbringen, bitte. Hallo, ja, sehr gut. You think I have the first idea how this anchor works? Just blow it up then. Hurry. Aber ich sag mal so, wenn wir den Anker hochjagen, mit dem Dynamit, dann fliegt das ganze Boot in die Luft. Ich dachte, wir wollen damit zurückfahren. So, das sehe ich noch nicht so ganz, bin ich ehrlich. Seem to be going pretty fast, Dutch. I'm trying. We're headed to those rocks. Hold on. What is wrong with you? Boys all right back there? Yeah, I think so. But there's a huge hole in the boat. Horses are spooked, and we're taking on water. Boys, get him out of here! Well, whatever else is wrong with you, you're quite the best pilot I've ever come across. Das war eine Lüge. Komm, ja, wir gönnen uns mal. Das war ja wieder eine Aktion, ey. Das ist nicht der beste Steuermann, sag ich mal. Mein Dynamit hat der Anker zwar überlebt und das Boot, also der Anker nicht, sondern das Boot hat mein Dynamit überlebt. Aber dann Dutch einfach die volle Kanne in den Felsen reingefeuert. Naja, Dutch ist schon ein bisschen verrückt, das kann man nicht anders sagen. Er dreht ein bisschen durch langsam. Aber das haben wir ja eh schon festgestellt. Okay ist das alles nicht. Na gut, haben wir den Indianern geholfen, das ist doch schön. Wenn auch auf eine Weise, die eigentlich nicht so die beste ist. Aber wenn die das so wollen, und vielleicht klappt es ja, Dutch ist zwar hinterhältig, dass wir sie so ein bisschen ausnutzen wollen dadurch. Aber vielleicht klappt es ja wenigstens. Auch wenn ich Dutch nicht mehr so ganz vertraue, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber wir werden sehen. Ich will ja auch nicht nur meckern an Dutch Jerome hier rum, ne? Nicht nur an ihm rummeckern. So, kommt alle mit. Ihr Pferdchen. Come here. So, hier sind wir. Na, Dutch, dann sag mal an, was ist die Anweisung? Seems like Uncle Sam likes you fellas even less than he likes us. So it goes. My father doesn't want to fight again.
Will one of you help me return the horses to my men? Well, Arthur... Arthur needs to rest. I will. I like you, son. And after the horses, are we gonna wait for the army to come and wreak its revenge? I hope not. Of course we ain't. Now let's go check out that fort of theirs. Is this a good idea? This is the only idea, and it is one that will suit both of our purposes. Fighting the army ain't wise. Stop worrying. Oh, and Sadie told me about Colm. Meet us at Doyle's Tavern in Saint Denis when you can. Shall we go, son? Certainly. We'll start some light reconnaissance out at Fort Wallace, and when Colm's dealt with, you come meet us there. We'll set up a good spot for you. I don't know, Dutch. Yeah, well, I do. This is exactly the distraction that we need. Your father said that fighting was an impossible gamble. There's no winning for you in this. Father need not know anything. He'd rather live in ignorance. Come along, Your gentlemen. father would rather you did not do anything so foolish. I said I would stop this from happening. Would you talk to him? Speak with Rangeful. Yes. Would you? Na klar. Sure. I'll speak with him. You head on back to camp, check on the others. Dutch's behavior, I understand. Thank you, Arthur. Gern geschehen. Ja, Dutch dreht durch, das wussten wir ja schon. Charles und ich sind die Einzigen, die ein bisschen Vernunft haben, bei Verstand bleiben. Schande, Schande. Schande grande, wie man immer so schön sagt, ne? Aber wir müssen das irgendwie, kriegen das schon alles irgendwie geregelt. Muss ja, ne? Aber jetzt wir können uns nicht mehr auf Dutch und die Bande verlassen und auf so ein paar Leute. Auf John würde ich mich verlassen, auf Charles verlasse ich mich. Und mit denen müssen wir halt probieren zu regeln, dass alles gut läuft. Trotzdem weiterhin. Und dann müssen wir halt auch ein bisschen gegen Dutch was unternehmen. Denn so kann das ja nicht weitergehen. Dass er einfach völlig durchdreht und einfach nur noch wild um sich ballert und sich in jeden Kampf stürzt. Gut ist das nicht. Wir wollen jetzt mal... Ne, Maika wollen wir nicht. Wir wollten... zu Sadie Adler, denn da wird Colm gehängt. Also soll er jedenfalls werden, das hatte ich schon ganz vergessen. Aber stimmt ja, wir müssen ja Colms Hinrichtung begutachten und sicherstellen, dass alles so läuft, wie es soll. Und so endet, wie es soll, nämlich mit seinem Tod. Okay, also warte, ich penne aber erstmal eine Runde. Und dann gehen wir zu Sadie und sorgen dafür, dass Colm stirbt. So, Leute, hier sind wir in Saint Denis. Und wollen jetzt mal gucken. Was habe ich? Dein ganzes Geld gestohlen? Aber überhaupt nicht. Na klar. Wir sind doch jetzt die Samariter hier vom Dienst. Bitteschön. Ey. Na, das ist nett. Eine Buddel Schnaps. Das finde ich okay. Ja, shit, tut mir leid, Chef. Aber kauft dir mal einen Schluck Wasser und ein Brötchen oder sowas. So, wir wollen jetzt mal gucken, dass Colm hier hingerichtet wird. Und alles so läuft, wie es soll. Denn auch der hat den Tod verdient. Cornwall ist schon tot, das ist gut. Ich glaube, Milton haben wir noch nicht erwischt in der Schießerei da leider, ne? Und jetzt muss er auch noch seine Quittung kassieren, der gute Colm. Der hat uns ja auch schon oft genug gestresst. Morning, fella. Good morning. Ab zu Sadie. Don't you worry about me. There you are. Here I am. Come on, let's go. Let's go where? And why are you so riled up? Today is a great day, Arthur. Today is the day they are going to hang Colm O'Driscoll. That's so. Rather they hang him or I shoot him. Oh, they are gonna hang him. Yeah, and not before time. That boy's been on the gallows more than most. I wouldn't count anything until his neck's broke. Well, nor would I. Which is why, despite us being wanted men, we're gonna attend the event ourselves. And follow him onto the scaffold? Well, let's hope not. But if I could see that son of a bitch breathe his last, I think I'd die a happy man. We are gonna disguise ourselves. In this? In this.
Okay. Come on. Na, da sind wir ja ganz lustig gekleidet, würde ich sagen. Just look the part. We'll cut through the alley to get to the gallows. We keep our weapons holstered, our disguises on, and our wits about us. Mrs. Adler, might I say, being a fancy woman of Saint Denis suits you. I'd dress up like the Queen of Sheba if it meant seeing that son of a bitch swing. Colm hung me up. Nearly butchered me. That don't mean I'm comfortable in this woolen coat. You made it out of that predicament, as I remember, Mr. Morgan. My husband weren't so lucky. You lost your husband. I lost my darling Annabelle. That poor boy Kieran. We've all lost something because of Colm. Ach, Kieran, ja, That die is vergesse why ich we immer. will Stimmt, ja. shepherd him to eternity. Amen to that. Now keep those fingers off those triggers, because we'll need cool heads and calm dispositions to see this done. Practice what you preach, brother. Whatever do you mean? Are you gonna keep your cool? Really? When you seem to lose it all so often now. This doubting and questioning of yours, I miss the old Arthur. Don't we all? Ich vermisse You den two alten quit. Dutch. We all got a job to do, and we're all in rough agreement about how we're doing it. As far as I can tell. Exactly. We'll get it done, all right. Und wenn Colm erstmal tot ist, sind bestimmt auch wieder alle ein bisschen fröhlicher und We gotta zufriedener. hang into witness. Das wird bestimmt gut. Alle vertragen sich wieder. Der nächste Erzfeind ist tot. Das ist doch schön. Hauptsache, das klappt doch alles so. Und läuft nicht wieder auf die Schießerei hinaus. Hey. All right. Good. Now, you see that pair of assholes? Sure. They're Colm's boys. Yes, I think so. What a surprise. I'm glad we're here. What are they pointing at? I don't know. We gotta follow them and find out. Yeah. Oh, here comes somebody. Stay here. Don't do nothing. Ja, da hat er sich wohl noch eine kleine Versicherung eingebaut, der gute Colm, dass er hier heute doch nicht stirbt. Yes, sir. Seine Boys wollen ihn retten, We don't want to disappoint. aber das werden wir nicht zulassen. Guess they did miss their chance. Der Typ wird hingerichtet und fertig. Hey, hey. You know I wasn't going to let it come to that. I guess I don't know what I know no more. And I guess this isn't the time to question either my decisions or yours. Here and now, Colm O'Driscoll's going to get his due. He's cutting in there. Ja, ich finde auch, der kriegt jetzt seine Quittung, der gute Colm. Und wie der sich wundern wird, wenn einfach seine Boys ihn nicht retten. Das wird gut. Let's go. Quiet. Den Colm hat auch schon, also der hat mich einige Nerven gekostet, der Typ. Das muss ich ganz ehrlich sagen. Look like a bunch of cops. Well, how many? Enough. So what do you think? Paul's up on the roof. Once he starts shooting, we have to have our wits about us and move fast. Yeah, I guess we faced worse than this before. Sure. Let's get to it. Yeah. So, they got a guy up on the roof overlooking the gallows. Find a way up there, onto one of these verandas, through a building maybe, and get him. And do it silently. Well, obviously, I'm gonna do it silently. I want to see this bastard swing. Oh ja, das will ich auch. Ich möchte auch ihn hängen sehen. Ah, ich dachte, ich soll hier durch. Okay. Warte, warte, Chef, ich bin unterwegs. Wo hast du sie gefunden, die Leiter? Ach, da. Okay, nice. Die wollen also von da, wir haben da oben einen Schützen. Das hat Colm sich ganz super ausgedacht. Das hat Colm sich tipptopp ausgedacht. Hallo, können wir bitte durch? Okay, dann gehen wir halt hier durch. Ach, guck mal, das ist auch das, wo wir Charles, den lustigen Franzosen, mal getroffen haben. Das hat Colm sich so ausgedacht, aber das wird so nicht klappen. Colm, das kann ich dir ganz ehrlich so sagen. Oh, du wirst hängen. Du blöde Sau.
wirst hängen. Achso, müssen wir doch hier schon raus, okay. Ah, wird er Augen machen. Er denkt, er wird gerettet. Ha, ha! Wird er überhaupt nicht gerettet, er wird richtig abgeschossen, nicht, sondern richtig gehängt. Das gefällt mir gut. Also hoffentlich. Aber sieht ja im Moment so aus, als würde das alles so ganz gut klappen. Cornwall tot, Colm ist dann auch noch tot. Das wird gut. Hoffentlich vertragen sich dann alle im Camp wieder ein bisschen besser danach. So, und wo ist jetzt der Typ, der hier das... Da. Ciao. So, Colm, das war deine Rückversicherung, die jetzt gekündigt wurde, sozusagen. Yet justice itself can at times be barbaric. Wo ist er denn? Da ist er. For sometimes a man is so savage, the only way to deal with him justly is by savagery. Colm O'Driscoll is one such man. Das stimmt. He has murdered, tortured, robbed, stolen, raped, and abused for a decade across 5 states, seemingly with impunity. Today, justice catches up with him. As well you may. I've been a bad man. Silence! These charges... This is not a court where you shall be tried. This is a place where your sentence is to be carried out. And your sentence, Colm O'Driscoll, is that you are to be hanged by the neck until you are dead. This is not a task we take lightly. It is not a task we enjoy. But it is a task we must carry out if our civilization is to prosper. Gentlemen, are we ready? Colm O'Driscoll, may God, in his infinite wisdom, have mercy upon your soul. Whenever you are ready. Now you know how it feels to watch somebody you love die. You ruined my life! Oh, Sadie, das fand ich gut. Aber es war... Habt ihr seinen Blick gesehen? Als er wusste, oh Scheiße. Ich werde nicht gerettet. Der Blick war sehr befriedigend. Da hängt er. Ach, schön. Das muss auch sich nicht gut... Habt ihr, also der Blick... Er wusste genau, Scheiße. Jetzt sterbe ich. Ich werde nicht gerettet. Meine Leute können mich nicht mehr retten. Komm, Abfahrt, Leute. Sehr schön. Ach, das war gut. Let's just get out of here. Go. Das war gut. How you get on, Arthur? Wie er da hing, noch völlig... We saw the bastard hang okay, but the whole thing ain't gonna save us. I guess that's one less thing to worry about.
I guess compared to the entire government, in the end, Colm O'Driscoll didn't seem like such a worry. A letter came for you. Oh, okay. I know it's from that Mary. Mary? She ain't worth it, Arthur. Who is? My dear Arthur, you never showed up. And now, after looking at the newspapers, I understand why. I don't imagine you'll receive this letter, but I, nonetheless, must send it. Arthur. Oh, Arthur. I was just starting to dream the silliest and softest of dreams. I miss you, and I will always miss you. But I cannot live like that. And it seems you cannot live any other way. When I'm with you, the world makes sense, but when we are apart, I see clearly that your world is not a world from which one can escape. I'm so sorry for everything long ago, and for starting up that business again. There's a good man within you, Arthur, but he is wrestling with a giant. And the giant wins time and again. You've broken my heart again, and I fear I have broken yours. And for that, I will never forgive myself, but you must let me go now. I enclose a ring you gave me many years ago, when we were both young. Not because I don't like it, but because I care for it far too much, and it reminds me too much of you. I hope one day you will find some people in love who can use this, for it kept me thinking of you all these years, and I hope by returning it to you, I can finally be free. Goodbye, Mary. Ah, Mary. Auch eine traurige Liebesgeschichte. Aber immerhin, das klang ja irgendwie nach Versöhnung. Ist zwar immer noch traurig für beide, aber versöhnliche Worte. Und den Ring, den können wir dann doch hier... Wir müssen eh noch zu Penelope und Bo, den können wir den beiden doch geben. Warum eigentlich nicht, ey? Aber was ich noch sagen wollte zu Colm... Das war doch, wie er noch richtig selbstsicher am Anfang da stand, noch ein bisschen vor sich hingeschägert hat, hahaha, gedacht hat. Ich komme eh wieder frei und lieb weiter. Ich erzähle hier gerade was. Hello, Karen. Look who it is. Oh, Arthur. Big, tough Arthur. You wanna know something, Arthur? What? I don't know. Oh, wow, Karen. Oh, wow. Dankeschön für... Easy, Karen. On the hooch. Why? Because a good, sober life will bring me peace and contentment? What a crock of shit this world is. Recht hast du. Aber ja, wie selbstsicher er da noch war und dann plötzlich kommen Dutch und Sadie und er sieht schon, oh shit. Seine beiden Kollegen vorne, vorm Geigen, können nichts ausrichten. Dann denkt er, ja, okay, lol, aber ich habe ja nur einen Schützen da hinten. Und was macht er? Guckt nach oben und Arthur winkt ihm schön zu. Haha, haha, du hast keinen Schützen. Und da wusste er Bescheid, das war's. Hat er verdient. Und der Blick war auch schön, bisschen Genugtuung, sehr erfreulich. Die Bösen haben das auch verdient, muss ich ganz ehrlich sagen. So. Aber jetzt, was machen wir als nächstes? Ja, okay, komm, was haben wir denn hier? Evil Flies, oder was? Ja, okay. Und hier? Da oben? RF Rain, da sein Vater, oder was? Rain Falls, genau. Okay, und Micah. Micah machen wir als letztes, würde ich sagen. Kümmern wir uns erstmal um die Indianer. Die sind mir deutlich sympathischer. Mit dir will ich jetzt nicht reden. Nein.
Ja, okay, dann sehen wir uns in der nächsten Folge bei einem der Indianer, würde ich sagen. I fear I'm pretty sick. I'm so sorry. You seem well, on the other hand. Yes, I've stopped all that silly business. I think I'm okay. Well, that's wonderful news. How? I don't know. I met a Catholic lady, a nun, and we prayed, and it was lifted. The curse was lifted. Good. I can't believe it. Really, I can't. All those years I wasted. Ja, okay. Jetzt aber zur nächsten Folge und ciao, ciao.